Hallo meine Lieben, ich hoffe es geht allen gut. Heute mal Fast Car, eine Konfession von Tracy Chapman. Also nicht von diesem Countryfänger, der jetzt viral geht, sondern von Tracy Chapman aus den 80ern. Ein ganz wichtiger Track für die schwarze Community. Viel Spaß dabei. Maybe make a deal, maybe together we get somewhere. Anyplace is better, starting from zero, got nothing to lose. Maybe get something, me myself got nothing to prove. Hey, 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 and hey, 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 ho, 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 ho. Tracy Chapman aus alternresse giftig handelt sich genius. Hey, nächste Song? Wird aus, sch maintenant je les dixens des commentaires. Je vous souhaite une belle Sommereférie. Tschüss.